Zum 98. Mal verführte das deutsche Derby in Hamburg zur Entfaltung der neuesten modischen Eitelkeiten. Bei tropischer Hitze trafen sich 30.000, unter ihnen einige Pferdekenner am Turf. Fünfzehn Reiter drängeln nach dem ersten Fehlstart noch einmal um ihre Position, aber nur 14 gehen ins Rennen. Königsulan aus dem Gestüt Röttgen verschläft den Start. Sofort macht Außenseiter Sommerregen unter Jockey Drexler die Pace, dicht hinter ihm Scheibenschütze und Favorit Luciano unter Lester Piggott. Im Hornerbogen wittert Englands Meisterjockey auf Luciano Nummer 7 seine Chance. Aus günstiger Position stößt er an die Spitze des Feldes. Der hochgewettete Luciano verteidigt seine Führung gegen seine Stallgefährten Norfolk und Presto, Position 3. Mit 1,5 Längen Vorsprung holt sich Luciano das blaue Band, die wertvollste Trophäe dreijähriger Vollblüter. Unter den Augen eines prominenten Pferdeliebhabers überreicht Hamburgs Bürgermeister Weichmann dem Besitzer des belgischen Rennstalles Primrose den Ehrenpreis und so ganz nebenbei und am Rande 100.000 Mark. Ja.